Musik Musik Kenne ich Sportstarblied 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 Der Schlagerfeuerlied Das Schlagerfeuerlied Ich habe ein Lagerfeuerlied für den Spannschirm. Wirst du da vor singen? Ja, dann muss ich auch singen. Dann müsst ihr ja singen, dann kann ich mitschlegen. Dann krieg ich das hin. Oder, oder, oder... Ja, das kriegen wir auch hin. Ja, das kriegen wir auch hin. So, musst du da singen, wenn du das haben willst. Nein. Das ist der Volks. Das kann ich nicht. Möchtest du auch eins machen? Komm her. Wir haben einfach mal das ganze Stadtbrot roh gegessen. Nein, du hast es roh gegessen. Nein, ich eher. Ja, du kriegst noch ein richtiges Ding. Es dauert über der Kohle allerdings ein bisschen länger, habe ich gerade gemerkt, ne? Musst du mal schauen. Guck mal, meinst du schon so hoch? Ich bin der weltbeste Stockbootexperte. Wir sind die besten Stockboote. Wir sind schon 100.000 Stück von der Mache. Nein, nein. Nein, kühl. Ne. Euer mal. Vier mal. Das ist heiß. Ich fühl ja, krieg ich mal neu hoch. Und was? Nein. Vielleicht müssen wir noch ein bisschen mehr Kohlen reinschulen. Kennst du das Sprunschpum-Lied? Kennst du das Lagerfeuer-Lied? Von Sprunschpumsch-Ochern. Kanzlerfeuer an das Lagerfeuer-Lied. Das Lagerfeuer-Lied. Das Lagerfeuer-Lied. Die Mieter.